Für den Hüßchen haben sie ja Digga, der lässt nicht los und einmal zuschlägt. Oh mein Gott, Emre, oh mein Gott. Warte, du willst vielleicht Griechenland sehen unten. Da, grüße Griechenland, Atakse. Jetzt nimm ihn Digga, schmeiß ihn, oder warte. Die Mafia morfischina. Oh mein Gott. Oh mein Gott. . Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Bleib unten, Digga, bleib unten Weg Mach die Brille weg Wer ist der noch nicht? Wer ist der noch nicht? Rauschen, rauschen Jetzt sind irrelevant, Margot WTF, voll die Combo, Alter In der Luft Der Kopf in den Boden geschlagen Griechenland, hier Griechenland Kurz, Funken, du rück dich, bra Griechenland weg Sorry, Abohaji Nicht Abohaji, Hüseyna Oh mein Gott Abohaji Warte, warte, warte Warte Zieh doch, Junge, zieh Zieh Lass los, lass los, lass los Tommel, hilf, Tommel Griechenland, du flugst ja Griechenland Tommel Traust du dich zu springen? Warte, warte, warte Warte, warte, ich mach's dir die kurdista an, schau jetzt Lass, lass, lass Abohaji, kommt Naja, okay Ich glaub, da mach die Schnauze von Yasin 4-0 Mordak Abohaji Ich kann mich irgendwie erinnern, dass Yasin am Anfang irgendwie besser war Ich weiß es nicht Meinst du euch Breitling nehmen, oder was? Ja, Frau Huda, du musst dir da Breitling nehmen, seitdem du was anderes Ja, irgendwie scheiße Raus, GD, Griechenland, eh Zug Irgendwie muss ich echt den Breitling nehmen Ja, wie schnell der ist, Alter Hallo Hallo, Baby Assalamualaikum Was genau Assi, meine Papp, meine Pommes Bura, was machst du? Beide springen, Mordak, spring, spring, spring Ja Ich schäle Amse, küsse, warte Küsse meine Hand, küsse meine Hand schnell Hier, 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 hier Hier, küsse meine Hand Papp ging gut Weißt du, ich sehe da Und Papp, Papp Amja Oh mein Gott, Emre, oh mein Gott Wer ist es, wer ist es, wer ist es Schnell Wasser reinschweißen Ich mach kurz einen Prozess jetzt hier, Digga Ach Der kann gar nichts, ich schau den an, Digga Schau seinen Kopf an, Digga Griechiger Kopf, Digga Junge, warum trägst du mich? Nicht weg mit euren scheißen Mützen, Digga Wie war das Spiel, Digga Wie war das Spiel, Digga? Wie kriegst du Wasser, Digga Wie war das Spiel, Digga? Wie war das Spiel, Digga? Einfach die Person runterschmeißen, so und So auf Behindert-Knocken, bis sie nicht meckern Ich fühl ich mich geil Im Wasser, wenn du Knock bist, dann tauchst du irgendwann unter Dann musst du wieder hochtauchen, wenn du Glück hast Geh rein, Junge Oh shit, ich bin tot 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 Er sagt Türke, Digga, du kriegst dein Jajiki, Digga Hier, raus mit dir, Deutscher, Marek Gruntel, warte, Digga, du kriegst sogar Tisch, Digga, mit rein, warte Nimm Tisch, nimm Tisch Du bist wieder ein Knockout Emre, du bist, oh mein Gott Oh mein Gott Oh mein Gott Geh rein, du bist ein Aya, läcken die Gang mit Patrick Oh nein Oh nein Alpha, Alpha in der 3 Ey, Jungs, war das nein Nimm me, nimm me, nimm me, nimm me, nimm me Der ist wie so ein Penner, ist er an der Ecke Grappelt da, du Bruder, es kann nicht sein, dass wir zu zweit sind und keiner von uns hier nehmen kann, jetzt kommst du mit, Digga. Rein. Ich brauch die Bank, ich brauch die Bank, ich brauch die Bank. Hakel, warum schiebst du die rein? Ja, Digga. Bisschen, Ange, Bruder hat jetzt keinen Tarkil so zu bieten gemacht. Nein! Oh mein Gott, Tentakel, du! Nein! Hakel, wie kann man durch Tentakel gewinnen? Wie kann man durch Tentakel gewinnen, Digga? Das ist San Diego, so ein Tentakel. Verwarnung, du bist Gangster. Wieso ich aber? Digga, du sagst doch gar nichts zu dir. Ja, ich mein ja, das hat Diego gemacht mit Maske im Video. Nee, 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 nee. B духов, Alter. Alka, was haben wir grad? Warten mal ab, bis jetzt wieder bei dir liegen mit Dinger. Mit sich liegs ernannt. Ja. Wievont benutzen. Digga, kommt eins gegen eins. aber die schnauze nicht der antrag nicht ich krieg es aber auch nicht hin das ist sehr komisch man kann was er grab dein scheiß umhang hier rein ich will es nur vorwarnen weil ich merke wie gegenseitige provokationen wie jacin ihn provoziert und der fängt an ich komme mit argumenten ich gewinne in so einem krieg doch eh ja du kannst du an den eilen du wirst du an enormen maske an dem video jes Wir sind Spongebob-Bikini-Bottom-Gangster. Spongebob-Bikini-Bottom-Gangster, Dinge. Nein, nein, jetzt ist es vorbei. Jetzt ist es vorbei. Evre, Jungs, bitte. Kein Soundkrieg. Warte, warte. Wohler hört auf, kein Soundkrieg jetzt. Er verliert, dann provoziert er. Nein, nein, fertig jetzt. Weil der Weidemann nämlich seine Maske weg. Warte mal, kann man nicht irgendwie... Weil es ist komisch, dass ich und der jetzt zweimal hintereinander... Keine Ahnung. Kann doch Zufall sein. Die Chance ist hoch. Ja, okay. Dann probier's nochmal, aber... Ich nehm eine Map, okay? Nur eine. Okay. Wir machen... Warte. Mach, ähm... Dach, ich mach Dach. Leuchtturm. Leuchtturm. Dach. Leuchtturm ist geil. So, bin ich gespannt. Boah, Digga. Mit wem bin ich? Wer ist das? Wer ist das? Ich... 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 Ja, ist raus. Nein! Jawohl! Oma Breitner, Digga! Yeah! Yeah! Digga, unser Teamname heißt Pumpma! Oma und Pump! Pumpma! Na, jetzt reicht's Digga! Die Saison ist richtig sauer, Digga! Richtig sauer, Digga! Achso, Breitner, ich hab mir jetzt den Lock gegeben! Auf Jake Axel angesehen! Komm ja, Sid! Wo wir das Spiel geholt haben, warst du der Beste von uns! Mach mal wieder on, Digga! Weißt du, was du merkst! Lass mich los! Zähne auf ihn! Zähne auf ihn! Alter, ich muss gegen beide! Ja! Emre will trotzdem, der ist in Brügel! Hehehe! Scheiße! Warte! Nes! Knock! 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 Guck mal, guck mal was dein Team-Mate erhält! Oh! Ich steh' noch ne Stürm! Du bist alt, aber ich versteh' dich doch! Ich seh' noch! Ich versteh' dich! Oh! Pump-Code, rass' den Ausstiegger! Denn wenn die Button gesmashed! Nein! Jetzt schlägst du los! Weitling! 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 Ah, fuck! Pumpma! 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 Nein! Pfff! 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 Du bist erst die Oma raus! Ja, okay! Ja, okay! Oma! Kurtpolis! Kurtpolis ist zu stark, die hier! Ich weiß nicht, ob das für ein gutes erst den Schwächeren rauskommt! Ja, wo sind die? Oh! Ja, mal runter! Du müsst' zusammenbleiben! Die scheiß Oma! Ich schmeiß' sie schnell raus! Achtung, Achtung! Greif' den doch! Der ist raus! Was machst du da am Boden, Digga? Warum ich eigentlich immer der Einzige bin, der sich die Kameraprobleme hat? Keine Ahnung! Hey, was machst du denn? Du drückst irgendwas! Nein, Bruder! Safe! Komisch! Ich mein, um's zu fixen, muss ich halt 10 drücken, ja, aber... Tom, was schaffst du? An sich drück' ich nix! Acht, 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 Acht! Der kommt auch, Digga! Ja, hier, hier, hier! Oh, schmeiß' sie runter! Schmeiß' sie runter! Ja! Alter! Pump' ma, Digga! Pump' ma! Eigentlich, ihr müsst zuerst auf mich gehen, Leute! Der letzte, der ein bisschen stärkeren ist auch! Ja! Und ich schaffe ja nicht mal die Schwächeren! Ja! Nee, was? Ich muss... Genau! Pump' ma! Pump' ma! Pump' ma gegen Breitling! Breitling ist ins im Nox! Er hat zu viel, äh... Dings... an der Bull geschluckt! Ja, Bull, Digga, wahrscheinlich! Oh, nein! Boss, kurz! Ja, also spring' mit ihm oder was! Was ist denn? Ja, ich muss halt mal! Geht, geht, geht! Ja... Digga, wenn ich DAS gewinne, ne? Ja, komm! Adler? Ah, scheiße! Warum nicht?! Pump' ma, Digga! Pump' ma! Ich bin so behebert, warte, gja! Ich bin fest, die Zähne haben ja, Digga! Ich bin fest, die Haare, Alter! Der hat ne glattste Meile! Der hat keine Kraft, Digga! Der ist alt! Echt so, Digga! Ich muss eigentlich Ding, Alter! Haja behalten, Digga! Hey, Oma, Digga! Du musst ja hier mal gegen meinen Händelig kämpfen! Mit seiner Perlenkette, Digga! Ich denk dir, dass wir sehen hab' ich! Oh nein! Ja! Du musst Oma runter, was hat ich? Ad! Du hast gegen Oma nicht verlieren! Los! Ja, keine Ahnung, Digga! Es greift, Alter! Ad, Ad, Ad! Ad! Ja! Ja, Junge, komm, ey! Sack! Jens, jetzt komm weg! Wir sind die Morg, hier, ey! Geh du mal auf Emrich, geh auf Abo Breitling, Digga! Abo Breitling! Ja, das Ding ist, dass wir über den Breitling als erstes gegenkommen! Na komm, komm, kannst du wieder! Es gibt keinen Sünde, ja! Ich seh' da, wie! Ich zieh dich an den Haaren! Aua! Hä, das ergibt keinen Sinn? Nein! Was? Piss, Digga! Ah, ey! Mein Tas... Warum mein Pack legt das so? Digga! Huch und so'n... ...Internet, Digga! Was das ist, Ding? Nein! Ja, genau! Wahrscheinlich! Ja! Ich bin wieder drei Jahre noch, weißt! Das macht so keinen Sinn! Komm back! Das Spiel ist dumm, Digga! Zehn haben sich ja die zehn Meter rausgespissen, Digga! Okay, okay! Dome, dome, dome! Und du gehst wieder auf den Breitling! Digga, es nervt einfach! Du gehst noch! Okay! Du gehst noch nicht, immer noch! Du gehst noch ein paar Jahre, noch, nicht. Aber ich kann die nicht greifen, Digga. Freitling. Naja, ich glaub ich bin raus. Ich hab keine Bock mehr auf dieses Spiel, Digga, es ist so ver-buckend. Ey! Hä? Er kann nicht greifen? Er kann nicht greifen? Boa, Haji, Digga. 10 A, Digga. Ich fick die aus ins Charakter, Digga. Was? Ja, das ist auch dumm. Boa, ich bin grad... Ohne Sinn noch. Ohne Sinn, ohne Sinn. Komm weg, hä? Hä? Ich hab's schon mit Abo-Breitling, Digga. Oh, hallo, wie voll. Ihr seid hier, Moriki, hä? Ja, ich warte hier. Okay. Ja. Wo sind sie, da unten? Werden kommen. Und wir müssen taktisch spielen. Ach, ciao, Sonne. Hm. Ihr seid halt Pussis. Ah, fuck, fuck, fuck. Lack, Tui. Sorry. Ah. Digga, meine Kamera! Dann drück schnell wieder C. Habi. Seine Scheibe, der merkt mich das. Ich schmeiß den runter. Da, von seinen eigenen Schuppen hab ich den rausgeholt. Jawoll, runter. Oh mein Gott, ich hab keinen Bock mehr auf dieses Spiel, ehrlich nicht. Ihr seid scheiße, Digga. Nein, du bist nicht einfach rum, Digga. Nein, du bist nicht einfach rum, Digga. Nein, du bist nicht einfach rum, Digga. Oder warum geht's dann bei mir? Nee, geht nicht. Scheiße, verpackt. Der Kacke, Digga. Alle vier, Junge, nervt mich nicht. Oha, Daumen, schlapp. Ja, es verpackt, Digga, die ganze Zeit. Ach, Mori, können die vier, Digga. Ja, Bruna, was willst du machen, Digga? Ja, gar nicht spielen, das ist besser. Ja, Digga, ja. Ihr habt aufgegeben, Bro. Hä, wieso haben wir aufgegeben, hä? Du bist alleine jetzt. Ja, ich kämpf auch alleine, ich bin ein Mann, Digga. Aber der fackt halt nicht. Bruna, ich hab genau so dreckigen Ping, wie du, äh, wie du gehabt. Das geht nicht nur um den Ping, sondern auch um die Kamera. Marek, Digga. Bruna, dann musst du schnell wieder C drücken. Das nervt trotzdem. Du bist bei mir doch genauso, Mann. Ja, das auf einmal. Ich bin tot. Ja, Digga, gegen zwei ist verdammt schwer. Gegen zwei kann man nichts machen, Digga. Der andere hat Angst gehabt, das ist Roskin, hast du gesehen, Alter. Jetzt kommst du alleine gegen uns. Ja, Bruna, komm, ich bin hier. Ich als Quote, als Mann, Digga, ich steh hier. Komm, auf eurem Dach, Digga, auf eurem Dach. Komm. Komm, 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 komm. Na, du... Ah. Und das, was ich mit dir jetzt mache? Hulische Packfleisch. Was ist das? Machst du Thema mit mir, Thema? Thema. Bruna. Das ist für dich. Ah, ja, schnau. Das ist für dich. Breitling. Aber Breitling hat so ein bisschen Spaß an. Oh shit. Werden wir uns daran genommen? Breitling. Kein Problem, Digga. Na, aga, wie lange noch? Oh mein Gott. Oh mein Gott. Oh mein Gott, war das knapp. Uff, Alter, das war gerade knapp. Wenn wir das ehrlich, du hattest kurz Angst, ne? Ja. Aber Breitling hat sich keinen Kopf, oder? Okay, Jungs, komm, wenn ihr Männer seid, 1 gegen 1. Es gibt hier kein Ding, wie gesagt. Dann halt nicht. Dann spielen wir mit uns nur ein Mittel, Digga. Ja, Digga, ich bin so offen noch. Was ist los? Ja, sind... Ich schaff... Einen schaff ich immer von euch. Einen schaff ich immer. Uff. Aber Breitling! Aber Breitling! Digga, was? Hä? Was warst du, Digga? Was warst du, Digga? Kann nichts machen, der Pisse, Digga? Ja, weiten. Aber Breitling, komm, man. Du musst Konflikt machen. Jetzt hat's. Ja, ich bin tot. Jetzt vorbei. Ah! Warte! Was? Ey! Wie ein Mann, Digga. Wie ein Mann, wie ein Mann, wie ein Mann, Digga. Stark, Digga. Nicht schlecht. Ich küsse euch herzen, Jungs. Oh, Jungs, ich geh kurz pissen. Warte, ich...